Hey, ciao zusammen, Rennen hier. Heute haben wir aber eine echt alpine Wanderung ausgesucht hier. Schwer im Zeug. Reicheli, wo bist du? Komm, wir gehen absi. Komm hier, wir gehen hier durch. Ich wollte eigentlich nur mal sagen, ich habe eine neue App. Nein, nicht dort hingere. Komm hier. Ich wollte eigentlich nur sagen, dass ich eine neue Episode online gestellt habe. Es war zwar ein bisschen eine Sache mit der. Also nicht eigentlich mit der Episode, aber mit dem Intro. Ich habe das zuerst daheim geredet und fertig gehabt, dann auch hochgeladen, weil ich das Gefühl hatte, ja, ich werde so alle 2 Wochen werde ich so ein Video jetzt fertig haben. Am Freitag wäre eben dann 2 Wochen gewesen, dann habe ich das fertiggestellt, hochgemacht. Und dann so ein bisschen über die Nachtruhe ein. Am Samstagmorgen habe ich das Gefühl gehabt, nein, da schläft mir das Gesicht ein, wenn ich das Intro anschaue, weil ich es eben drinnen gefilmt habe. Ja, item, ich habe es dann wieder runtergenommen und bin dann gestern vor dem Sonnenuntergang bei uns am Strand noch ein anderes Intro aufnehmen. Und das ist jetzt eigentlich auch besser gekommen, schon, dass ich ja da gekämpft habe, weil sie haben natürlich ausgerechnet eine Lifeguard-Übung gehabt. Also, als ich da wollte, eine Schnurr bei der Kamera, ist ein Helikopter rumgeflogen und ein Rettungsboot ist gekommen mit Sirenen und etwa drei Kerren sind am Strand entlang gefräst mit Vollgas und Blaulicht. Und ich kann euch sagen, für das Minuten-Intro musste ich auch anderthalb Stunden am Strand immer abpassen, dass alle drei Notfallfahrzeuge sich still hatten. Und meistens ist einer von diesen dreien ist gänger gegen das rumgefräst. Aber ja, die Tücken des Filmemachens. Schlussendlich habe ich es einmal hergebracht. Die Kleine habe ich übrigens alleine, weil auf beide kann ich nicht schauen. Wenn ich beide loslasse, dann komme ich nur noch mit einem Hund heim. Und dann habe ich jetzt lieber die Kleine, weil die sehe ich viel weniger da in diesem Buschwerk. Die Reiche schaut etwa noch oben aus, den sieht man etwa noch. Was machst du denn? Hä? Gestern hat er müssen kotzen, hat darum irgendwie ein Bäri gefunden und nachher war es nicht gut gewesen. Hä, Reicheli? Aber das war gut, nur Morty müssen kötzeln, dann war das alles wieder vergessen gewesen. Also los, du, wir haben noch 4 Stunden vor uns. Und jetzt, ja, ist das Ding online. Würde mich freuen, wenn ihr reinschaut. Das mal über einen noch lustigen Event, über den Ironman, sagen sie dem hier. Aber es hat mit dem Ironman eigentlich nicht viel zu tun. Aber ihr müsst mal selber reinschauen. Dann hoffe ich, dass euch die Hitzewelle ein bisschen Ruhe lässt oder dass ihr die gut überstanden habt. Ich weiss nicht einmal, ob es im Moment auch noch so heiß ist bei uns daheim. Ich kann es nicht so beurteilen, weil wir haben hier halt gerne ein bisschen heiß. Da nützt es so nichts, wenn ich klage. Es ist einfach so da. Aber wahrscheinlich klimatisiert man sich auch ein bisschen besser an, wenn es dann eben nicht von kalt auf hure heiß geht, sondern ja, ein bisschen gleichmässig heiß. Aber wir sind ja von dem her auch noch ein bisschen gut aufgestellt, weil am Strand vorne haben wir dann vielfach so eine Brise. Und das ist dann doch angenehmer, wenn ihr da im Landesinneren, was dann zum Teil halt schon Bachhof ist. Aber was erzähle ich da, das wüsstet ihr jetzt selber bestens, wie sich das anfühlt. Ja, seht, Gangzeug. Keine 2, 3 Meter, ohne dass er irgendwie etwas schmeckt. Aber dann ist es Has. Kaum bewegt sich da etwas und ist gar nicht gut. Säckelt er davon 50 Meter. Ja, zum Glück. Der Land ist auch nicht noch in einem Zeug hin. Hoi. Ja, da vorne gehen wir. Ja, da vorne gehen wir. Noch weit bis zum Berg. Ja, bis zum Gipfel. Kannst du dir jetzt Gipfelbuch eintragen? Ich arbeite immer noch auf mein Goal von 100 YouTube-Abonnenten zu. Weil ab 100 Abonnenten könnte ich dann eine eigene URL machen. So ein bisschen kurze, knackige von Gunten YouTube-URL. Und wenn ich weniger als 100 Abonnenten habe, ist es eben halt so ein Zufallszahlen-Ding. Und das kann ich nicht ändern. Also, wenn ihr mir dort helft, wäre es natürlich cool. Und ich wünsche euch alles Gute, bis zum nächsten Mal. Merci fürs Hineinschauen. Tschüss.